Also laut Und es ist äh dunkel geworden, das ist schade Nein, ich mach die Mops nicht an Nein, tu ich nicht Nein, sowas mach ich nicht Ich lass die Mops jetzt nicht an, ich will im Bau-Modus weitermachen Ich werd jetzt im Bau-Modus weiterarbeiten und nicht hier während da die ganze Zeit Creeper von mir rumspawnen und ich dann immer wieder sterbe Nee, dazu hab ich keinen Bock Darum hab ich es vorhin nicht auf Hake gestellt Nein, nein, ich hab auf Peaceful So Und wir bauen uns unseren ersten Bett Der erste von vielen Betten Nein Wir brauchen nicht so viele Bett Äh, ja Dann müssen wir hier das aber auch rund weg machen Hier, ne Egal, lass uns mal erstmal ein paar Stöcke hier machen Gleich werden wir hundertprozentig angegriffen Da bin ich mir sehr sicher Mitten aus dem Hinterhalt Hier, ne So, ne Schaufel, ne zweite Schaufel Dann kommt hier ne Spitz-Ach-Hacke Ne, ne Achs und dann ne Spitzhacke So Und ich hab natürlich auch Minecraft Musik drin Muss ja einfach sein Das ist ja original Minecraft Musik Ah, verdammt Verdammte Trickstüte So Es wird geschaufelt Während vor mir ein Skelett ist Das ich gar nicht beachte Äh, äh Du kannst von mir aus weiter Okay Das wird mir langsam zu scheiße Ne? Kann man ganz einfach wegschalten Die Dinger Ach, da wäre ja sowieso hier Die können ja gerne mit Schneebellen die Dinger bewerfen, ne Boah, ist das ein großer Schneeball Ah, wo bist du? Wo bist du, Hühnchen? Aber das Hühnchen stirbt nicht Schade Also ich hab's jetzt mehrmals beworfen Ich hatte schon erwartet, dass es jetzt sterben würde Also kann man die nur mit, äh Schneebellen bewerfen Aber sterben werden die nicht Wenn wir die mit Schneebellen bewerfen Nö Na, komm Junge Ey, stirb Verrecke mir Na gut, es will nicht sterben Was soll's Dann nimmt es ja gleich ein Bad in Eiswasser, ne Ja Komm So, hast du mir zwei Fehler gegeben Das ist schön Das ist super Das find ich super Schön von dir Sehr nice Dann lass uns doch mal Schnee machen Und eine Wand aus Schneeblöcken machen Ja, dann brauchen wir doch Hammer, Hammer, Hammer Viel Schnee Das ist zu wenig Schnee Glaubt mir, das Schnee ist so schnell weg Darum seht ihr mich jetzt eine halbe Stunde Wie ich hier Schnee schaufeln werde Um danach daraus hier Schneeblöcke zu machen Aber das würde so, so lange dauern So pervers lange Dass ich doch jetzt dazu geneigt bin Das Let's Play Video hier und jetzt zu beenden Und einen Schnitt zu machen Um eben Offscreen So circa Zwei bis drei Stack voll Schnee zu schaufeln Okay Weil das würde jetzt so unendlich pervers lang dauern Ich glaub so circa zwei, drei Stunden Also locker Und das will ich jetzt doch lieber Offscreen machen Sonst labere ich hier die ganze Zeit herum Während ich Hier ACDC Übrigens Während ich hier schaufle Das will ich auch nicht Naja Anbeenden wir es doch jetzt hier Auf Wiedersehen Übrigens, das sieht es ACDC I've got big balls Also ich habe große Eier Auf Wiedersehen Einen Wunderwunderherrlichen Ja Also ich habe jetzt eben das Ach verdammt Ihr habt's schon gesehen Na, Junge Naja, egal So Lasst uns jetzt endlich auch hier Musik abspielt Zufällig Ne Das ist mein neues Neuer Skin Mein Heartgate Zwergen Skin Habe ich mir zuerst gedownloadet Und danach noch ein bisschen editiert Also ist nicht hundertprozentig selbst gemacht Aber ein Teil davon Ein kleiner, klitz, klitz, kleiner Teil Sozusagen als E-Pünktel Äh, als E-Tüpfelchen So sieht mein schwuler, bärtiger Zwerg aus Oh Äh, ich habe den Weg zurück vergessen Und ich bemerke hier Was ganz krasses Also ich weiß nicht genau, wo ich herkomme Irgendwo Hier Ich weiß es nicht genau Oder war das Ne, ich weiß wirklich nicht, wo ich herkomme Ich glaube da lang Aber da lang Aber zuerst will ich mal wissen, was das da ist Das habe ich jetzt gerade eben gehört Das sieht geil aus Zieht euch das mal rein Ach ja, apropos Ich habe hier jetzt schon fast drei Stacks voll Äh, Schnee Ne Und ich habe hier noch andere Setzlinge Und ich habe noch hier Holz gemacht Und ein bisschen Stein habe ich auch noch abgeschlagen Was ist das denn da hinten? Das sieht aber heftig aus Das sieht übelst aus Da will ich hin Da will ich 100 Pro hin Ja, da ich ja vergessen habe, wo ich hier am Anfang war Weiß ich nicht mehr genau, wo mein Spawnpunkt ist Aber es ist ja scheißegal Sobald ich mein Haus, äh, habe Habe ich wieder einen neuen Spawnpunkt automatisch Aber das sieht mir ziemlich geil aus Was ist das hier? Der wächst einfach so aus dem Nichts aus Und da ist ein freier Block Das habe ich aber auch vorhin bemerkt Ja, lass uns mal versuchen, da hinzukommen Ach, das sieht so geil aus Zieht euch das mal rein Und es ist weg Da will ich aber jetzt wirklich hin Und von da oben will ich jetzt runterspringen Obwohl, nee, lieber nicht Das wäre eine ziemlich dumme Idee gewesen Dann könnte es sein, dass ich erstmal eine halbe Stunde lang rumsuchen muss Und das wäre nicht gut Aber, aber, ich habe hier ein Aber Wie wäre es, wenn wir unser Haus hier ausbauen Unser erstes Haus Das wäre dann eine Art Porno Haus Ja, das wäre heftig geil Das wäre heftig, heftig geil Das machen wir doch Warum nicht? Das wäre so obergeil Habe ich schon vergessen, geil zu erwähnen Ah, da am Anfang hatte ich auch noch so eine Werkbank gecraftet Na, dann ist es auch weg Egal Vielleicht ist es dann auch so eine Art Weg Weil, vielleicht finde ich dann zurück nach Hause Da, wo ich am Anfang war Aber ich will erstmal hier machen Das sieht nicht so toll aus Da brauchen wir mal ein bisschen mehr Platz Ja, da mache ich gleich mein erstes Haus hin Das ist ja super duper Oberaffen geil Ach, da Da wächst das Baum aus diesem Block da Ja, das ist geil Das ist heftig Das sieht doch super schön aus Dann lass uns mal hier weiter klettern Und hier ein paar Dinger Ich habe keine Axt mehr, bemerke ich Ja gut, machen wir es eben mit der Schaufel Auch kein Thema Was tun wir nicht alles, um eine schöne Wohnung zu bauen Ach, das sieht so geil aus Ich muss das einfach hier bauen Also, das sieht einfach nur geil aus Also, so etwas Geiles habe ich noch nie in Minecraft gesehen Und das werde ich deswegen auch ausnutzen So, fall nicht runter Ha, gesammelt Ah, verdammt Ah, Junge Ich habe Angst, dass ich runterfalle Egal, was soll's So Ach, wir sind jetzt in der Wolkendecke Egal Ich habe das ja jetzt absichtlich gemacht, um da hochkommen zu können Kommen, können, können Aber es ist immer noch zu tief Oh, das ist heftig Hab ich überhaupt die Dinge gesammelt? Hier Ich weiß nicht Ich weiß nicht, ob ich die einsammeln konnte Egal Wir haben ja fast genügend Holz gesammelt Also mehr als genügend Holz Das ist schon fast ein Stack voll Normales Holz Es ist heftig So, wir sind immer noch nicht fertig mit dem Ja, natürlich Ich bin auch doof und mach's mit der Schaufel Also Diese Dummheit kommt auch nur von mir Ah, wir sind endlich fertig Das ist Super Das ist super duper gigageil Dann war's das hier mit dem Baum Hier brauchen wir wirklich keinen Baum